Heinrich Heine im Mai Die Freunde, die ich geküsst und geliebt, die haben das Schlimmste an mir verübt. Mein Herze bricht. Doch droben die Sonne, lachend begrüßt sie den Monat der Wonne. Es blüht der Lenz, im grünen Wald der lustige Vogelgesang erschallt. Und Mädchen und Blumen, sie lächeln jungfräulich. Oh, schöne Welt, du bist abscheulich. Da lob ich mir den Orkus fast. Dort kränkt uns nirgend ein schnöder Kontrast. Für leidende Herzen ist es viel besser dort unten am stügischen Nachtgewässer. Hier oben aber, wie grausamlich Sonne und Rosen stechen sie mich. Mich höhnt der Himmel, der bläulich und meilig. Oh, schöne Welt, du bist abscheulich. Schäulich. Untertitelung. BR 2018